du hast also eigentlich überall im Sudan Müll. Also überall, wo es einen Ort gibt, gibt es Müll. Die haben halt jede Menge Plastik da und durch den Wind wird das verstreut überall hin. Es gibt natürlich keine Müllabfuhr. Die machen sich auch nicht unbedingt die Mühe und verbrennen das. Und dann weht der Wind das überall hin. Das heißt, die Sträucher, diese kleinen Büschchen, die noch übrig geblieben sind teilweise, sind halt geschmückt von diesen Plastiktüten aller verschiedensten Farben. Und auch wenn du durch Khartoum fährst, hast du Straßenabschnitte, die sind voll mit Müll. Nicht nur Plastikmüll, sondern halt auch, was weiß ich, was für Abfälle. Und das war schon, also heftig. Es war kein anderes Land, das ich bisher bereist habe, so voller Müll wie der Sudan. Der Sudan und der Südsudan war ja ursprünglich ein Land, das größte Afrikas. Und der Südsudan hat den größten Teil der Ölvorkommen des Sudans. Die haben sich abgespalten, nach langen Konflikten und auch unter Zutun der internationalen Gemeinschaft. Auf jeden Fall eine Scheißidee, weil der Südsudan ist jetzt das ärmste Land der Welt. Das zeigt ja schon mal, wie viel das gebracht hat. Obwohl die jede Menge Öl haben. Da sind natürlich auch internationale Triebkräfte am Wirken. Ich meine, man muss sich immer fragen, wer profitiert von einem Konflikt oder von einem instabilen Land, und ganz klar profitieren die, die Ressourcen aus dem jeweiligen Land kaufen, also die, die an Öl interessiert sind. In erster Linie die USA, aber auch die Saudis und natürlich Europa, China, alle, die irgendwie große Industriestaaten haben, die finden es geil, wenn ein Land instabil ist, weil dann kann ich Öl in der Regel ohne groß Steuern zu zahlen exportieren. Das ist mit Diamanten, Öl, Tantal, Lithium genau dasselbe. Also eine starke Regierung, die ordentlich Steuern erhebt und ihr System unter Kontrolle hat, ist der Albtraum für Leute, die günstig an Ressourcen kommen wollen. Weil wenn ich die Menschen vor Ort für das, was sie da geben, bezahlen möchte, ja, dann muss ich halt ein bisschen was abzwacken von meinem großen Kuchen. Naja, der Sudan hat jetzt also auch angespannte Beziehungen zu seinem Nachbarn, dem Südsudan. Ich meine, die lagen jahrelang im Krieg miteinander. Das heißt, da fließt nicht mehr so viel Öl in den Sudan. Und die müssen das Öl mittlerweile importieren. Deswegen gibt es da eine extreme Spritknappheit. Und der Staat hat auch viele, viele Probleme zur selben Zeit, sodass man sich nicht um alles kümmern kann. Also nicht nur Sprit ist knapp, die gesamte Grundversorgung, die ist ein bisschen am Wackeln. Das ist auch schwierig, wenn man quasi immer noch einem internationalen Embargo unterliegt, was irgendwie seit mal behauptet wurde, Osama Bin Laden versteckt sich im Sudan, ins Leben gerufen wurde und seitdem aber nicht groß gelockert wurde. Also irgendwie für so eine blöde Geschichte, da kann ein Land schon jahrzehntelang unter Druck gesetzt werden. Und wenn man keine Ersatzteile aus den USA, auch aus Europa importieren kann für all die Maschinen, LKWs, Flugzeuge, Schiffe, die man mal hatte, dann kommt nach und nach alles zum Erliegen, weil halt eine Schraube fehlt, mehr oder weniger. Also die komplette sudanesische Airline ist ein gutes Beispiel. Die waren früher auf dem Niveau von Emirates, die hätten weltführend werden können, aber wenn die Flugzeuge in den USA hergestellt werden und von einem auf den anderen Tag verweigert man jegliche Ersatzteilversorgung, ja, dann kann man zuschauen, wie ein Flugzeug nach dem anderen im Flughafen steht und nicht mehr abheben kann. Und du siehst die heute noch. Die stehen da, riesige Maschinen, verstaubt und ja, weil die einfach keine Ersatzteile bekommen. Und diese ganzen Ressourcen, die da verschwendet werden und unglaublich. Aber so funktioniert das. Ein Embargo wird verhängt, um die Regierung unter Druck zu setzen. Und am Ende ist es der kleine Mann, der die volle Last trägt, während die Regierung eine andere Möglichkeit findet, ihr Geld abzuzwacken. Also Scheiße schwimmt immer oben. Ja, dann haben wir damit gerechnet, okay, in der Hauptstadt wird es irgendwie Sprit geben, sonst funktioniert in der Hauptstadt nicht. Aber auf dem Weg dorthin könnte es schwierig werden. Und dann haben wir die Entfernung kalkuliert und die Entfernung von der letzten Tankstelle Ägyptens bis zur Hauptstadt waren ungefähr 1200 Kilometer. Ja, dann haben wir durchgerechnet. Gott sei Dank verbrauchen unsere Maschinen nur so 3,5 Liter auf 100 Kilometer. Mussten wir uns Gedanken machen, ja, wie wir ungefähr 40 Liter extra transportieren, um bis zur Hauptstadt zu kommen. Und dann kurz vor der ägyptischen Grenze gibt es natürlich viele, viele LKWs und ich habe einen gesehen, der transportierte Sonnenblumenöl oder Rapsöl oder irgend so ein Speiseöl.
Und den habe ich angequatscht und gefragt, pass mal auf, verkaufst du mir mal so 2 Kanister, weil der hatte natürlich auch leere dabei. Ja, und dann habe ich irgendwie für 80 Cent so einen Kanister gekauft und habe den dann mal mit Benzin ausgespült und dann mit Benzin befüllt. Das waren 20 Liter Kanister, also haben wir gleich 2 genommen und dann haben wir noch alle möglichen leeren Wasserflaschen, die wir gefunden haben, mit Benzin befüllt und das alles am Motorrad festgemacht. Und so hatten wir letzten Endes inklusive unserer Tanks ungefähr 78 Liter Sprit dabei. Und das sollte eine theoretische Reichweite von 1600 Kilometern ergeben. Und dann sind wir losgefahren. Wir waren bestimmt also die einzigen Mopedfahrer, die mit rammelvollem Tank in Khartoum angekommen sind. Ist wohl auch sicher, weiß man nie so genau, aber bis jetzt fühlen wir uns super, die Leute sind super nett. Wir haben einen Schlüssel für eine Dusche, wir sind im Restaurant angemeldet und dürfen dort oder müssen dort auf Kosten des Roten Halbmondes essen. Wir wurden eingeladen, konnten nicht ablehnen. Also super coole Leute hier. Und nachdem ich meinen Rotkreuz-Ausweis gezeigt hatte, da war ich natürlich mit in der Familie der Rotkreuz- und Rothalbmond-Bewegung auf der ganzen Welt. Gute Leute. Wir haben als wir das erste Mal in Khartoum waren, irgendwie einen Motorradfahrer kennengelernt in dem Hotel, wo wir waren. Und wir haben ihm gesagt, wir wollen auf jeden Fall probieren, über die Grenze zu fahren, ob er einen Kontakt für uns hätte, Englisch sprechend am besten, der uns irgendwie helfen kann. Und er hatte einen Kontakt von einer Frau, Hatun. Und irgendwie riefen wir dann nochmal Hatun an und wir haben sie gefragt, sag mal, weißt du, wo wir irgendwie in Khartoum günstig wohnen können, weil uns war schon klar, dass es jetzt eine Zeit lang dauert, bis wir die Motorräder verfliegen. Dann sagte sie, ja, macht euch keine Sorgen, ihr könnt bei mir im Garten campen. Ja, so sind wir dann mitten in die Innenstadt von Khartoum gefahren und waren dann da, haben an die Tür geklopft und sie machte uns auf. Und ja, wir fühlten uns irgendwie von Anfang an willkommen. Erstmal natürlich mit Kopftuch, weil ich meine, wir kannten uns ja nicht und dann weißt du natürlich nicht, was so jetzt auf dich zukommt. In so einer Familie mit islamischem Hintergrund haben wir noch nie gelebt oder keine Erfahrung groß gemacht. Ja, und das Ende vom Lied war, dass wir natürlich im Gästezimmer geschlafen haben und diese Zeit, also wir dachten, ja, es handelt sich vielleicht um eine Woche, endete dann in 3 Wochen, also wir haben 3 Wochen bei Hatun und ihrer Familie gelebt. Eine unglaubliche Gastfreundschaft. Wir haben in den 3 Wochen alles von denen gekriegt. Essen, Trinken, die Mutter hat immer gekocht. Ja, ich bin ursprünglich eigentlich blond und dann kamen wir bei der Hatun an, irgendwann mitten in der Woche und Freitag ist denen ihr Sonntag, muss man dazu sagen, also der Feiertag da. Und sie fragte mich, ja, was machst du denn mit deinen Haaren? Weil Freitag ist bei uns Haartag. Also Friday is Hair Day, sagten sie immer. Was mache ich mit meinen Haaren? Waschen und schneiden manchmal. Und sie sagt, ja, aber sonst? Ich so, ja, nichts eigentlich. Gerade so auf dem Motorrad ist das halt auch schwierig. Und dann sagte sie, ja, darf ich mal deine Haare mit Henna behandeln? Und ich war dann so, erst so, ich weiß ja nicht. Und dann dachte ich mir, ach komm, probierst es halt einfach mal aus. Und irgendwie hat es mir dann halt gefallen. Und es ist halt auch einfacher mit roten oder rötlichen Haaren in der islamischen Welt als mit blonden. Also ich meine, ich bin es ja mittlerweile gewohnt, dass die Leute gerade halt dort geguckt haben, die ganze Zeit. Egal, vor dir, hinter dir, alle Leute gucken dich dauernd an. Aber mit den roten Haaren war es irgendwie nicht mehr ganz so schlimm, hatte ich das Gefühl. Ja, keine Ahnung, es erinnert mich irgendwie an den Sudan und deswegen ist es immer noch rot. Ähnlich wie im Iran, auch selber Grund, Embargo des Finanzsektors. Kein Visa, kein Maestro, kein Master, kein Amex, kein Diners Card, also scheißegal, internationale Karten werden nicht akzeptiert und auch das nationale Banksystem ist ziemlich wertlos. Also in den Sudan kommt kein Geld raus und fließt kein Geld rein, was nicht in Cash oder irgendwelchen wertvollen Sachen, Ressourcen, Gold, Edelsteine, wie auch immer reingebracht wird. Wir wussten das Gott sei Dank vorher und hatten, das ist auch ziemliche Ironie, US-Dollars dabei, weil die Hauptverursacher dieser Krise profitieren natürlich wieder davon, dadurch, dass ihre Währung die einzige ist, die im Land akzeptiert wird, neben den sudanesischen Pfund. Die Bankrate, zu der du dir offiziell Geld wechseln kannst, steht bei einem US-Dollar zu 50 oder 60 sudanesischen Pfund.
der Schwarzmarkt, der getrieben wird von wohlhabenden sudanesischen Unternehmern, und ich will nicht wissen, wer da noch drin hängt, auf jeden Fall untergräbt er die Bankrate völlig, indem der den sudanesischen Pfund 1:280 bei unserer Ankunft und 1:420 bei unserer Abfahrt wechselt. Also nicht nur, dass es irgendwie 25% Inflation innerhalb eines Monats gab, sondern die Schwarzmarktrate übersteigt die legale Rate auch um ein Fünffaches, sodass du, wenn du legal wechselst, für ein Espresso am Straßenrand 7 Euro bezahlst. Für die restlichen Lebensmittel eine ähnliche Gebühren, wohingegen der Sudan ein verdammt günstiges Land ist, wenn du am Schwarzmarkt wechselst. Also du begibst dich gezwungenermaßen in die Illegalität, um eben mit deinem Geld irgendwie halbwegs um die Runden zu kommen. Und das große Problem war, wir mussten dann auch, weil die Grenze zu Äthiopien definitiv und militärisch geschlossen war, aus dem Sudan rausfliegen nach Nairobi, also über Ägypten drüber. Du musst dort alles Cash in sudanesischen Pfund bezahlen. Wo du das herkriegst, ist denen scheißegal. Also mussten wir letzten Endes in einem Schlag dann kurz vor Abreise nochmal fast 2000 US-Dollar wechseln. Das ist eine Summe, da ist es interessant für den Wechsler, dich an die Polizei zu verkaufen. Ab einer gewissen Summe, alle wissen, dass das illegal ist, werden, und das ist bekannt, gerade Internationals, also Touristen oder Expats oder wer auch immer dort unterwegs ist, an die Polizei verkauft. Also das läuft dann in der Regel so, dass der Dealer, also der mit dem Geld, den du anrufst, um zu wechseln, einen befreundeten Polizisten anrufst und sagt, hier, pass mal auf, ich habe hier einen, der will echt Mordsschotter wechseln. Ich würde sagen, den nehmen wir hoch und machen 50-50, weil dieses Geld, was du da wechselst, ist ja illegal. Das heißt, das verschwindet und das merkt keiner. Das heißt, wie die das aufteilen, weiß ich nicht, aber auf jeden Fall kriegt der Polizist seinen Teil und der Wechsler kriegt seinen Teil und du kriegst gar nichts, außer vielleicht ein paar Tage Knast, wenn die deutsche Botschaft gewillt ist, dir zu helfen. Und das ist schon heiß, aber wir mussten das Geld wechseln. Die Hatun hat uns angeboten, das für uns zu machen, aber ich habe gesagt, nee, ich kann das nicht verantworten, dass du vielleicht wegen mir hier in den Knast gehst. Weil wenn ich das als Touri mache, dann ist zwar mein Geld weg und ich gehe mal in den Knast, aber meine Botschaft wird mich höchstwahrscheinlich rausholen. Auf jeden Fall habe ich gesagt, nee, ich mache das selber. Und dann habe ich mit den 2000 Dollar in der Tasche einen Tuk-Tuk genommen. Ich wollte ja unauffällig sein. Habe hier meine Terroristenmütze aufgezogen und rein ging es in die Innenstadt. Und dann habe ich einen Platz gewählt, an dem ich mich auskannte. Ein Hotel, wo wir die ersten Tage waren. Hotel ist immer unauffällig, Hotel hat viele Ausgänge. Und ich war eine Stunde vor dem Treffen da und habe das Treffen im 2. Stock gemacht, weil ich wusste, dass man vom 2. Stock über die Terrasse quasi auf die umliegenden Dächer kommt. Und in meiner Turner- und Parcours-Vergangenheit dachte ich mir, kann das noch seine Vorteile haben. Und dann kam der Typ mit einem Assistenten, das fand ich schon ein bisschen komisch, also die waren schon zu zweit. Und natürlich so ein Rucksack voll Geld. Ja, und dann hat dieser riesen Rucksack, ne, das wiegt auch ordentliches. Und dann hat der Typ mir das gewechselt und abgezählt, alles cool. Und dann fragt er mich schon so, ob ich noch mit ihm runterkomme. Und dann sage ich, ja, geht schon mal vor, ich muss noch mal auf Toilette hier. Und dann bin ich auf die Terrasse, bin ich auf die Dächer, dann bin ich auf den Dächern und Mauern über den ganzen Block und bin auf der Rückseite runtergesprungen. Und hab dann, das eine Tuk-Tuk hat auch noch auf mich gewartet, aber ich habe dem schon Geld gegeben, der stand vorm Hotel, damit die auch wissen, der kommt bestimmt gleich raus und nimmt hier seinen Tuk-Tuk, ne? Und hab dann ein anderes Tuk-Tuk an der anderen Straßenseite genommen und damit war der Käse gegessen, die finden dich ja nicht mehr in einer Stadt wie Khartoum. Und dann lief alles glatt. Ja. Pizza, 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 Okay, give it a try. Pizza, Maybe I got a pizza for you.